En Stier, do schau her. Pass auf, en Stier braucht Hörner. Sunscht ward's a ko Stier. Das Zimmer des Stierkämpfers, gell? Ein Stück Glas. Eine Stierkämpferattrappe. Ja, das is wichtig. Wow, eine Peitsche. Geil. Was is das? Ein Chamäleon-Objekt. Davon gibt's 35. Ein seltsamer Mechanismus. Ja, wart einmal. Ja, kann ich den? Schon, gell? Jetzt hab ich eine Sprungfeder. Ein Gegenstand fehlt. Wie schaut denn aus mit der Nadel? Ja, pass auf, irgendwas fehlt mir. So, mal mit dieser Peitsche. Net, gell? Wie schaut das aus? Ein Stierkampfdegen. So, wie kann ich den Stier abstechen, hä? Aa net. Ja gut, das geht net. Der is doch untot. Aber ich könnte, Moment. Vielleicht das da. Zeig das. Jetzt hab ich ein rotes Tuch. Da könnt ich doch, Moment, logischerweise die Peitsche benutzen. Zeig das. So, was krieg ich da? Einen Arm. Mehr net. Ja, so, wie soll ich dieses Ding bauen? Kann net sei. Da brauch ich doch einen Degen, gell? Dann brauch ich ein rotes Tuch, einen Arm und eine Feder. Eine Feder hätt ich, pass auf. Zeig das. Ein Arm, pass auf, ich hab noch einen. Dann hab ich da einen Degen. Was sagt er? Ja, mach ich den net. Ein rotes Tuch. Aber wart einmal. Das rote Tuch. Da war noch was, gell? Ach so, pass auf. Jetzt mit zusammen. Zeig das, wie gelernt. Gut, da fehlt noch was. Was fehlt da? Was? Weihwasser? Ein geweihtes Tuch. Eine Muleta. Wow. Ja gut. Dann kriegt er eben eine Muleta. Mir scheißegal. Und, wie schaut denn aus mit dem Degen? Den mag er net. Warum net? Wird das. Was bin ich? Stierkämpfer. Da war schnell gegangen. Ein gelernter Stierkämpfer. Jetzt kann ich da in die gehen und... Oh Gott. Ein Türstück. Ich verstehe. Ja gut. Jetzt muss ich die Dinger anordnen, gell? Und zwar müssen die immer übereinstimmen. Das ist der Ausgangspunkt, gell? Und die kann ich tauschen. Ja, pass auf, jetzt brauch ich da gegenüber so ein Schwert. Am besten das da. Das passt, gell? Jetzt brauch ich allerdings links oben aa so ein Schwert. Das hab ich gar nicht. Moment. Jetzt gehört allerdings das da her. Nein, das stimmt nicht. Sag mal, bin ich wahnsinnig? Irgendwas passt da nicht. Es kann ja grad das passen oder das da, gell? Also da oben hin. Moment. Das da her. Das stimmt, gell? Das stimmt aa. Dann brauch ich da, Moment. Dann muss ich das da da her tun. Das da hin. Und das muss ich tauschen, pass auf. Das sollte stimmen. Krieg das. War halb so tragisch. Und jetzt komm ich da rein. Oh Gott. Das ist die Wohnung von Carmen. Da kann ich was verwenden. Eine Metallrose, geil. Und eine Knarre. Ja gut, es schaut wieder mal aus wie ein Rätsel. Nach oben. Pass auf, wir gehen mal nach oben. Schau mal, wo ist Carmen? Eine Metallsäge. So, mir fehlt da was. Ja, warte mal, eine Rose, die hab ich schon. Und dann krieg ich da einen Ring. Ja, die wird sich freuen, wenn ich's beklau. Ja, was ist denn das da? Eine Schöpfkelle. Die haben wir schon. Dann brauchen wir zwei Schuhe. Ein Kolibri. Ach so, dafür brauch ich was. Und dann brauch ich wieder mal einen Fächer. Der ist da hinten. Ein Chamäleon. Das ist da oben. Das grüne Band. Was tu ich damit? Das war der Dolch. Den Kolibri haben wir befreit. Eine Zeitung. Nehmen wir die da. Trauben. Die Trauben des Weines. Fleur de Lis, oh Gott. Das hab ich schon mal bei einem anderen Wimmelbild-Game gehabt, gell? Aber ich hab keine Ahnung, was das nochmal war. Eine Rose. Da sind Trauben. Was möchte der? Frischen Saft. Bitteschön. Fleur de Lis. Und die Rose. Ach, das war's. Dieses Symbol. Jetzt brauch ich grad noch diese Rose. Da is. Nicht die schönste. Und dafür kriegen wir eine leere Schöpfkelle. Wahrscheinlich zum Wasserschöpfen. So, man muss irgendwas absägen. Aber was? Ja, kann ich da Wasser schöpfen? Nicht, gell? Scheiße. So, man soll diesen Ding absägen. Einig. Aber, Moment mal. War da der Ring? Schon, gell? Dafür kriegen wir eine Spiegelscherbe. Moment, zurück. Zurück ins Glück. Der Spiegel, wo war der? Der war oben. Dafür kriegen wir eine Pyramide. Oh Gott, wahrscheinlich für das Rätsel. Schon, gell? Wow, was muss ich machen? Eine kleine Burg. Und es müssen alle Dächer unten bleiben. Ja und? Ja, Scheißdreck. Es müssen alle Dächer unten bleiben. Das könnte ein bisschen dauern, gell? Scheißdreck. Eins fehlt mir. Ja gut, es geht mir nicht aus, gell? Eins oder zwei fehlen mir. Jetzt hab ich alle unten, bis auf die da, gell? Scheiße. Ja gut. Die zwei wieder. Ich muss zugeben, ich hab keinen wirklichen Plan, gell? Einfach drauf los. Auf gut Glück. Was sagt er? Was? Im Fall der Fälle kann das lösen, gell? Beziehungsweise lösen lussen. Ja, sag emal. Der eine wieder. Ja gut, ich hab's. Mit e bissel Glück hab ich's geschafft.